Fuck you, bro, say you take the fucking real boss, leap in the front Ah, Fibos, oh mein Gott Ist das nicht fucking Kocha? Habe ich nicht gerade drüber geredet, dass ich gegen Kocha gespielt habe Wenn wir diben, wäre schon süß Ah, da muss tanken Oh mein Gott, ich hasse das, was tun wir hier I guess wir gewinnen das einfach so hart, okay Elements Ist nicht safe Okay Ah, Fibos, oh mein Gott Fibos habe ich gar nicht als Gegner wahrgenommen Okay, der Mann hat nicht mehr so viel Lust, glaube ich, zu spielen Lass mir die Kai Stacks bitte Oh no Ah, du Teufel Gut, dass Renata dann E reinhaut random und deswegen einen Farm kriegt Keine Ahnung, wenn ich legit pinge, dass ich Kai habe, erwarte ich nicht, dass meine Renata dann fucking E reinhaut Whatever Jetzt, dann habe ich meinen Kai jetzt noch einen Moment Hey Bro Die Shep halt ganz schön doll, Alter What the fuck Das war ein Terrible von mir Ich dachte, er hat nicht den Hauch einer Chance gegeben Habe ich gekrettet? Ne Ja dann Ich habe vergessen, wir Harald haben Da haben wir Topline eingesetzt, haben wir aber nicht Oh, Dancing Harald Let's go Aha, bitte Oh mein Gott, ich hätte die alle gewandt, come on Oh mein Gott, imagine ich ulti da, Galeforce, Blue Q rein, sind alle Instant Pop Oh mein Gott Oh mein Gott